Muesch aaklopfe, het de Zauberer Jörill uns gseit. Und vor Tilly Trulla het chönne Danke säge. Isch er verschwunde gsi. Zauberer chömet und verschwindet meistens so schnell. Ganz schür het Tilly Trulla angeklopft. Und eine liebe alte Frau ist zur Haustüre rausgekommen. Sie het fast ein bisschen der Hexengroßmutter glichen. Nur netter ist sie gsi, nicht so spitzig. Frau Fröhlich het gar nicht viel gefragt. Sie het Tilly Trulla bei sich aufgenommen. Sie ist froh gsi, dass sie ihren alten Tagen Hilfe gehabt hat. Tilly Trulla hat ihr geholfen, im Haus und im Garten und ist sogar mit ihr auf dem Markt go Gemüse und Blumen verkaufen. Alle Leute haben Tilly Trulla gern gehabt, weil sie immer so vergnügt und freundlich gsi isch. Und später hat Tilly Trulla sogar einen netten, lustigen Mann geheiratet. Einen Chemiefäger. Sie haben zwei Buben und zwei Mädchen bekommen. Und nur noch ganz selten hat sich Tilly Trulla daran erinnert, dass sie früher einmal ein Hexli war.